Achtung Stolpergefahr, wegen zu viel Gepäck im Zug. Too big, down, please. Put it just down. So sieht es im Sommer aus. Die Züge sind voll, es hat viele Touristen und mega viel Gepäck. Und wenn das Gepäck auf dem Flur liegt, irgendwo zwischen den Türen, bei den Notausgängen oder ins Rollen kommt, bei einer Steigung vor allem, weil wir ziemlich hoch rauffahren, da kann das Gepäck uns entgegenrollen. Versperrte Wege und Notausgänge sind ein Sicherheitsrisiko. Darum hilft neu mehr Personal beim Einsteigen und Gepäck versorgen. Es sind auch neue Gepäckwannen eingebaut worden. Und in ein paar Zügen gibt es Wege, wo man die Fläche flexibel brauchen kann. Für die Zugplanung braucht man auch KI. Man kann damit die Auslastung der Gepäckflächen analysieren. Es sind ganz klar saisonale Trends erkennbar, wo wir ganz klar sehen, wo fällt am meisten Gepäck und vor allem Fahrräder aufkommen an. Mit diesen Daten können ausgebaute Wege gezielter eingesetzt werden.